Einen recht schönen guten Morgen und herzlich willkommen zum letzten Teil der Videoserie von Thierry übers Fasten. Heute geht es nochmal um, also im letzten haben wir gesehen, warum kalorienreduzierende Diäten den Stoffwechsel senken und deswegen eigentlich auch letzten Endes nicht vorteilhaft sind, um Fett zu verlieren. Heute geht es eben darum, warum Fasten den Stoffwechsel erhöht, warum man trotzdem sich schlapp fühlen kann am Anfang, wenn man anfängt zu fasten und auch nochmal, warum zu viel Wasserzufuhr während der Fastenzeit oder überhaupt generell den Stoffwechsel senken kann. Okay, also los geht's hier da, wo wir das letzte Mal aufgehört haben. Si tu manges sans cesse et si tu réduis ton alimentation. À l'inverse, dans ce que je vous ai proposé du Also wenn du die ganze Zeit isst, ne, und wenn du die Kalorienmenge reduzierst, ja, dann die ganze Zeit essen, das ist eben das Problem. Jetzt im Gegenteil dazu. Durant toute cette semaine, il faut bien comprendre que si tu coupes ton alimentation, que ce Ne, wenn man die Ernährung komplett unterbricht, was passiert dann? Si tu coupes ton alimentation, si tu te mets à jeûner, il y a deux choses qui se font de façon concomitante. Wenn man fastet, ne, dann gibt es zwei Sachen, die gleichzeitig und zusammenwirkend passieren. Premièrement, baisse des niveaux d'insuline. Baisse des niveaux d'insuline, Also erstens, das Insulin sinkt. ça dit à ton corps, regarde ta... Das heißt, wenn das Insulin sinkt, ne, wenn es gesenkt wird, dann signalisiert es dem Körper, hey, Achtung hier, schau inne. Un frigo qui est à l'intérieur et tu peux en disposer. Es gibt dort Reserven, es gibt dort diesen Kühlschrank innerhalb und darauf kannst du zurückgreifen. Tu peux te servir abondamment. Deuxièmement, Abondamment, also so viel wie du willst. Ne? boost de Adrénaline, Noradrénaline, Ghrelin. Zweitens, Ausschüttung von Adrenalin, Noradrenalin, Ghrelin und Leptin. Ich habe mal nachgeschaut, also Ghrelin ist ein Wachstumshormon, also appetitsanregend, wirkt auch antidepressiv. Und Leptin ist wichtig für den Fettstoffwechsel und hemmt das Hungergefühl. Also Leptine, autant d'hormones qui favorisent quoi? La prise alimentaire, qui favorise und letzten Endes, also diese vier Hormone, die er nennt, ne, Cortisol gehört da vielleicht auch noch dazu, und diese Hormone auf jeden Fall favorisieren la prise alimentaire, die Nahrungsaufnahme. Ne? Jetzt äußere Nahrung gibt es nicht mehr, sondern also die Nahrungsaufnahme, was schon drin ist. Utilisation des produits. D'un seul coup, Also die Verwendung der Produkte, sagt er, ne? Verwendung der Fettreserven dann, also was ja das Einzige, was dann noch zur Verfügung steht. tu vas commencer à taper à l'abondance là-dedans. Also man zapft das an, und zwar à l'abondance, so viel wie es halt gibt, ne? Wie man möchte. Tu augmentes le métabolisme. Donc, quel est Stoffwechsel wird erhöht. le meilleur moyen d'avoir de l'énergie, d'augmenter son métabolisme au Was ist der beste Weg, Energie zu haben, sich kraftvoll zu fühlen? Das ist eben den Stoffwechsel zu erhöhen. quotidien et de perdre du poids, c'est de faire Was ist der beste Weg, Energie zu haben, den Stoffwechsel zu erhöhen und Gewicht zu verlieren? à l'inverse de ce qui nous a conduit à perdre Das ist eben das Gegenteil einfach zu machen von dem, was uns dorthin geführt hat, Energie zu verlieren. de l'énergie, prendre du poids et ne pas avoir un bon métabolisme. Gewicht also zuzunehmen und den Stoffwechsel zu senken. Was hat uns hierhin geführt? Et ce qui nous y a conduit, c'est épuisement, repas trop fréquents. Erstens Erschöpfung, zweitens zu häufige Mahlzeiten, ne? Und das kommt ja ist ja verbunden miteinander, weil wir immer erschöpft sind und weil wir aber noch weitermachen wollen, ja, dann essen wir halt was, vor allen Dingen was mit Zucker, ne? Und das gibt uns dann nochmal diesen Schub, ne? Und was halt wie eine Droge wirkt. Ja, ich sehe das. Fréquents et niveau d'insuline chroniquement élevé. Und ja, was halt noch? Also Erschöpfung, zu häufige Mahlzeiten und dadurch auch den zu hohen, chronisch zu hohen Insulinpegel. Das hat uns halt dahin geführt zum Stoffwechsel, niedrigen Stoffwechsel. Tu inverses ça et ça va marcher. C'est pour ça
Und wenn wir das alles umkehren, dann wird es funktionieren. C'est ça que souvent j'entends dire, ok, le jeûne fait baisser le métabolisme. Also er hat oft gehört, ne, also das Fasten den Stoffwechsel senkt. Alors on peut prétendre ce qu'on veut, hein, on peut lancer n'importe quelle assertion. Also ja, man kann erzählen, was man will, man kann behaupten, was man will. Des fois dans les commentaires je vois des choses, ça me fait frémir parce Also manchmal in den Kommentaren, da sieht er Sachen, das lässt ihn noch schaudern. qu'on lance. Ok, le jeûne fait, ouais non mais d'accord, mais appuie. Da haut man irgendwas raus, ja, also das Fasten, okay, aber dann belegt das irgendwie, ne? Toi sur quelque chose. Physiologiquement et expérimentalement parlant, ça ne tient pas la route. Also auf einem physiologischen Niveau und experimentell bestätigt passt das nicht. Ne? Also das tient pas la route, das hat keinen Bestand. C'est-à-dire qu'on voit une élévation du métabolisme chez toutes les personnes qui jeûnent. Man kann bei jeder Person, die fastet, kann man eine Stoffwechselerhöhung feststellen. Hormis pour des épuisés chroniques qui partiraient pour un jeûne beaucoup trop long. Außer vielleicht für die wirklich chronisch erschöpft sind und die ein wirklich zu langes Fasten ansetzen. Au bout d'un certain temps, il y a un épuisement nerveux et hormonal Ab einem bestimmten Zeitpunkt gibt es eine nervliche, neuronale und hormonale Erschöpfung, qui fait que le métabolisme pourrait chuter. was dann zur Folge hätte, dass der Metabolismus abfällt oder stark absinkt. Mais dans les cas de jeûne court ou moyen ou jeûne intermittent à fond, Aber bei kurzen oder mittleren Fasten oder Intervallfasten théorie, il n'y a jamais de baisse du métabolisme. Au contraire, gibt es niemals eine Stoffwechselsenkung, einen Metabolismusabfall. il faut bien Im comprendre que Gegenteil. dès que l'on coupe l'apport extérieur, Man muss verstehen, ne, sobald man der äußere Nahrungszufuhr unterbricht, le corps il se met en mode entre guillemets panique. dann versetzt sich der Körper in Anführungszeichen in einen Panikzustand. Hop, il va chercher de l'énergie. Il va chercher de l'énergie Ja, der sucht Energie, à l'extérieur et en même temps il puise dans ses ressources intérieures. der sucht Energie außerhalb, ne, und gleichzeitig zieht er sich halt die innere Energie, also D'ailleurs, pour aller chercher de l'énergie à l'extérieur. Ce er benutzt diese innere Energie, um eben wieder äußere Energie zu suchen. mode panique, entre guillemets, est un mode de stress ponctuel Also dieser Panikmodus in Anführungszeichen ist ein Stressmodus, ein punktueller Stressmodus, ein kurzzeitiger Stressmodus. intense qui correspond parfaitement à ce qu'on a défini comme la loi de l'Hormèse. Ja, ziemlich intensiv und das passt zu dem, was wir schon mal definiert hatten als dieses Prinzip der Hormesis. Ja? Also wie beim Sport, ne? So, dass man aus seiner Komfortzone rausgeht, was dann letzten Endes die physiologischen Kapazitäten steigert. Qui Also va wie so ein Training. améliorer la capacité de l'organisme. Donc, le jeûne ne fait pas baisser le métabolisme, il donne Also Fasten senkt nicht den Stoffwechsel, accès à une ressource hyper abondante que l'on balade avec. sondern er eröffnet uns den Zugang zu einer Energiequelle, also unsere Reserven, ne, die halt super reich ist und super abondant. Habe ich nicht nachgeguckt, was heißt abondant? Wenn es halt in Hülle und Fülle, ne? Nous, au quotidien. Donc, le jeûne ne fait pas baisser le métabolisme. Und es ist jederzeit da im Alltag, es ist immer da, diese Energiequelle. Le jeûne fait perdre du poids aussi, fait perdre de la masse grasse par élévation du métabolisme. Also das Fasten erhöht eher den Stoffwechsel und auch deswegen wird Gewicht bzw. Fettmasse verloren, Et surtout par abgebaut. mise à disposition d'une ressource énergétique colossale. Alors, il y a des gens Ne? Und so nochmal diese Energiequelle, eine kolossale Energiequelle, die uns da zur Verfügung steht, an die wir aber sonst nicht rankommen, wenn der Insulinspiegel chronisch zu hoch ist. Da ist es halt blockiert. qui vont dire, oui, mais moi, même quand je jeûne court, je me retrouve épuisé. Aber jetzt gibt es halt Leute, ne, die dann feststellen, sogar wenn ich ein Kurzzeitfasten mache, dann fühle ich mich erschöpft, ich fühle mich schlapp. Il faut bien comprendre que si vous avez un système qui est complètement congestionné, qui est complètement épuisé au quotidien, Also da muss man verstehen, dass wenn ihr ein System habt, was total überlastet ist, total
dans lequel il n'y a aucun mécanisme de nettoyage qui se passe. Ja, weil es halt so überlastet ist, ne? Und die ganze Zeit erschöpft euer System. Ihr seid chronisch sozusagen knapp am Burnout oder so. Und die ganze Zeit unter Druck. Ja? Dann gibt es keine Energie, also chronisch die ganze Zeit gab es keine Energie, um das System zu reinigen. Ne? Die Reinigungsfunktion konnte nicht in Gang gesetzt werden, weil man die ganze Zeit in Aktion ist, im Stress. Le jour où vous avez de l'énergie en abondance, cette énergie, boum, Also an dem Tag, wo ihr halt anfangt mit dem Kurzzeitfasten, dann wird halt diese Energie freigesetzt, aber diese ganze Energie, die freigesetzt wird durch diesen hormonalen Schub und so, die geht dann halt als erstes in den Reinigungs- und Entgiftungsprozess. elle est envoyée dans les mécanismes de détoxification, de nettoyage et d'élimination. C'est une priorité du corps. Ja, weil es eine Priorität vom Körper ist, auch wegen der Gesundheit. À ce moment-là, il peut se trouver que pendant un temps, vous ne manifestez pas cette énergie. Und wenn das der Fall ist, ne, dann kann es sein, dass ihr eine gewisse Zeit, wenn ihr das Fasten anfangt, dass ihr dann eben, dass die Energie, die freigesetzt wird, dass sie euch nicht zur Verfügung steht, sondern dass sie halt, weil sie für die Reinigung und die Entgiftung benutzt wird. Mais quiconque jeûne régulièrement, si au début Aber jeder, der regelmäßig fastet, il a une baisse d'énergie parce que ça tire, parce que ça pompe et parce que wenn ihr anfangs so einen Energieabfall habt, weil die Energie benutzt wird, gepumpt wird, ne, für die Entgiftung, ça nettoie, rapidement, une fois que le nettoyage est fait, il va découvrir qu'au quotidien, ziemlich schnell, sobald die Entgiftung stattgefunden hat, ne, wird auch derjenige merken, dass man im Alltag, il a une énergie colossale. dass er im Alltag eine kolossale Energie zur Verfügung stehen hat. Les personnes qui pratiquent le jeûne intermittent doivent toutes témoigner de ça. Moi, je Ne, alle Leute, die das wirklich regelmäßig machen, dieses Intervallfasten, also 14 bis 18 Stunden am Tag nüchtern sein, ne, die werden das alle bestätigen können. sais par exemple que là, j'ai fait une petite nuit. Si je me mets à manger Ne, er erzählt jetzt von seinem Beispiel, er hat eine kurze Nacht gehabt, ziemlich also schlecht geschlafen. aujourd'hui, en pleine journée, et ainsi de suite, mon énergie, elle va boum, Wenn er jetzt anfängt, mitten am Tag was zu essen, dann geht seine Energie halt langsam runter. Er zeigt das jetzt. boum, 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 boum. Le meilleur moyen que j'ai pour passer la journée, avoir la pêche, Also das ist das beste Mittel, um den Tag noch gut zu überstehen und auch Schwung und Elan zu haben. et moins avoir les conséquences de cette toute petite nuit, Und diese Konsequenzen, also die Auswirkungen der kurzen Nacht wirklich erleiden zu müssen, c'est de jeûner, et particulièrement de jeûner à sec toute la journée. Et là, je das ist eben Fasten. Und zwar den ganzen Tag Fasten und speziell Trockenfasten, also auch nichts trinken. sais que je ne vais pas avoir de coup de barre. Ne, so hat er keine Coup de barre, Müdigkeitsattacke, einen Schlag mit dem Hammer. Ne? Also Coup de barre auf Französisch, Wort für Wort, könnte man sagen, es ist ein Schlag mit einer Stange, ne? Ein Hammerschlag, also so eine Müdigkeitsattacke, wenn es dann auf einmal wirklich gar nicht mehr geht. C'est l'évidence même. J'aurai jamais autant d'énergie que si je jeûne. Also es ist für ihn offensichtlich, ne? Er wird auf keinen Fall irgendwie anders so viel Energie haben, wie als wenn er fastet. Que si j'économise mon énergie digestive, et Ne? Weil er schon mal seine Verdauungsenergie schon mal erspart. si je demande à mon corps de puiser dans ses stocks. Und er verlangt von seinem Körper, die Energie, die schon vorhanden ist, als Reserve, die zu benutzen. Pas la peine d'aller puiser à l'extérieur. Ja? Man muss doch nicht dann außen noch was On a tous du stock. Wir haben alle eine On Reserve. prend moi, même maintenant, là, j'ai 8% à peu près Er zum Beispiel, er hat ungefähr 8% Fettmasse. de masse grasse. Hein. 8% de masse grasse, j'ai de la masse grasse, j'ai de quoi taper. Also er hat auf jeden Fall Fettmasse und er hat auch was, wo er sich drin bedienen kann. Ne? Et puis ça se regarnira ce soir quand je mangerai. Und wenn er heute Abend dann was isst, dann holt er sich das eben wieder. Also keine Panik. Alors, l'une des choses aussi qui fait baisser énormément le métabolisme, c'est l'eau. Eine andere Sache noch, die halt also stark den Stoffwechsel senkt, das ist das Wasser. Hein. C'est la prise d'eau. Alors tu vas me dire, oui, non mais attends, si je tape sur Internet, Also die Wasseraufnahme. Ne? Aber jetzt sagt vielleicht jemand, ja, aber warte mal, wenn ich auf Internet schaue, da steht überall, eau, augmentation de la quantité d'eau égale augmentation du métabolisme. wenn man die Wasseraufnahme erhöht, dann wird
wird auch der Stoffwechsel erhöht. Le truc, c'est qu'on donne des recommandations diététiques Das Problem ist, dass man Ernährungstipps gibt, de manière absolue à des personnes qui ont des régimes, des modes de vie, des ne, in einer absoluten Art und Weise, in einer generellen Art und Weise für Personen, die komplett verschiedene Lebensweisen haben und Ernährungsweisen. physiologies totalement différentes. Pour des personnes qui ont un régime monodiète biscotte, Also für zum Beispiel Personen, die jetzt so eine generelle Ernährungsweise haben und sich von Zwieback ernähren. Ne? Monodiät, Zwieback, also immer nur Zwieback jeden Tag. conseiller d'augmenter la quantité d'eau va aller dans le bon sens. Ja, wenn man denen empfiehlt, mehr Wasser zu trinken, dann ist das eine gute Idee. C'est évident. Mais Sauf pour des offensichtlich. personnes qui ont un régime déjà basé sur les fruits et les légumes, Aber jetzt Personen, die schon viel Früchte und Gemüse essen, aller dans le sens d'augmenter la quantité d'eau wenn man da noch das Wasser erhöht, va aller dans le mauvais sens. Et d'ailleurs, l'expérience, dann ist es die falsche Richtung. Ne? Und ja, ihr könnt es doch einfach mal probieren. Ne? Also Selbstexperiment, tu l'as Selbsterfahrung. fait simplement. C'est-à-dire, maintenant, là, au petit matin, quand tu vois cette vidéo, Also jetzt zum Beispiel, ne, heute früh, wenn du das Video schaust, enfile-toi 1,5 Litre d'eau dann trink doch einfach mal 1 Liter Wasser et vois comment tu te sens. Vois si tu es plus und schau, wie du dich fühlst. Schau, ob du frileux. Vois si tu as plus d'énergie. Schau, ob du vielleicht, ob dir mehr kalt ist oder ob du mehr Energie hast. Vois si tu es moins frileux. Vois si tu as plus d'énergie. Oder ne, schau lieber, ob dir weniger kalt ist, ob du mehr Energie hast. Ou l'inverse. Hein. Parce que c'est bien beau toutes ces théories, mais Oder das Gegenteil, ne? Weil diese ganzen Theorien, die sind ganz interessant, aber einfach mal ausprobieren. expérimente. Et donc tu vas voir qu'il y a des chances, si tu regardes ces vidéos, que tu es plutôt avec un profil fatigué, Und du wirst sehen, es ist wahrscheinlich, ne, wenn du diese Videos jetzt schaust, dann, wenn du vielleicht schon ein bisschen drin bist auf diesem Weg, ja, und que tu as déjà dans ton alimentation suffisamment de fruits et de légumes, c'est-à-dire de du ernährst dich schon gesund, ne, du hast schon du isst schon viel Früchte und Gemüse l'eau en surabondance. und dadurch hast du schon sehr viel Wasser, ne, Wasser in Surabondance, also mehr als in Hülle und Fülle. Mais il y a des chances que tu boives déjà trop d'eau et que Dann ist es gut möglich, also wenn du schon viel Früchte und Gemüse isst, ist es gut möglich, dass du schon zu viel Wasser trinkst. cette recommandation de 1,5 Litre d'eau par jour, elle soit complètement inadéquate. Ne? Also wenn man dann sagt, 1,5 Liter pro Tag trinken, das ist auf jeden Fall unangepasst in dem Fall. Et je vais te dire, effectivement, pour la plupart des gens, elle est complètement inadéquate. Pourquoi? Parce que j'ai Ne? Und er findet, dass für die meisten Leute ist diese Empfehlung unangepasst. parce que général. Et on boit trop d'eau, ça Warum? Weil sie generell ist. Und ne fait qu'épuiser le système, ça dilue le fluide sanguin. wir trinken zu viel Wasser, findet er. Es verdünnt unsere Blutflüssigkeit, Ja. Also die Isotonie. Et vraiment, Wir haben ja schon in einem anderen Video viel darüber erzählt. Ne? on voit dans le jeûne sec en particulier, eh bien, que cette concentration qui se passe dans le jeûne sec Ne? Und man sieht jetzt beim Trockenfasten, ne, die Konzentration, die da passiert. va dans le sens de l'élévation du métabolisme. Ne? Dadurch wird der Stoffwechsel erhöht. Plus d'énergie. Toutes les personnes qui en témoignent, qui ont fait du jeûne, par exemple, en buvant de l'eau, Mehr Energie. Und alle jetzt, die von ihren Fastenerfahrungen berichten, ne, die Wasser jeûne trinken. avec de l'eau, pour moi, alors à part que la quantité d'eau soit très Also für ihn ist Wasserfasten widersinnig, ne? Außer wenn es halt ziemlich geringe Mengen sind. Ne? limitée, c'est une aberration. Tu épuises ton système pour rien à traiter de l'eau extérieure. Ne? Also ansonsten erschöpft man sein System umsonst, um das Wasser zu behandeln. C'est même pas un jeûne. C'est pas un jeûne, c'est une privation de nourriture. Er findet, das ist dann nicht mal ein richtiges Fasten. Ne? Also es ist eine Nahrungsenthaltung, aber kein richtiges Fasten. Mais la vraie quintessence du jeûne, elle se passe quand tu coupes tous les apports. Ne? Die Quintessenz des Fastens, die passiert dann, also die Haupteigenschaften des Fastens, die erfährt man dann, wenn man alles
abbricht, ne? Also die gesamte Zufuhr von außen. Ne? Also dieses Beispiel, was er einmal gesagt hat, ein Tier, was verletzt ist, was sich zurückzieht in seinen Bau oder in seine Höhle und um sich zu regenerieren, um zu heilen, das hat auch keine Wasserflaschen neben sich liegen, sondern es fastet halt komplett und das ist am effizientesten. Même pour un temps très court, il vaut mieux le faire pour moi, un jeûne sec sur un temps très court. Also für ihn ist es dann auf jeden Fall besser, eine sehr, sehr kurze Zeit zu fasten, aber trocken, anstatt ein bisschen länger zu fasten mit Wasser. Qu'un jeûne plus long avec un jeûne à l'eau, parce que ça perturbe trop les équilibres de l'organisme. Weil es das Gleichgewicht des Organismus durcheinander bringt, was dieses Prinzip der Homöostasis, ne, oder Homöodynamik. Wenn man das System in Ruhe lässt, dann findet es von ganz alleine zu einem Gleichgewicht zurück. Und auch die Wasserzufuhr ist halt ein äußerer Einfluss, der das Gleichgewicht wieder durcheinander bringt, wo sich der Körper anpassen muss. Et d'ailleurs, ça va dans le sens aussi de dire, il y a la grande mode aussi dans les milieux de la santé, là, des cures de jus par exemple. Ja, und jetzt erzählt er von dieser Mode, wie er sagt. Also es gibt ja diese Saftfasten, Saftkuren. Autant je suis un fanat des jus de légumes au quotidien pour la... Und obwohl, also er ist eigentlich ein großer Unterstützer von Saft, ne? Also er macht sehr, sehr viel Saftsachen. Ja, da mache ich mal ein kleines Video, ne? Also er macht hier so ein Musikvideo, hat er mit einem Freund gemacht über Saft. Mache ich oben rechts den Link rein. Also das ist sein anderes Hauptding, warum viele seine Videos hier in Frankreich gucken. Eher weniger wegen Fasten sogar, sondern mehr wegen Saft, weil er viel Saft macht. Aber halt mehr im Alltag. Ne? Sport minéral, facile d'accès, excellent. Ne? Vor allen Dingen als Mineralquelle, Mineralstoffe, Vitamine natürlich auch. Ne? Und das ist halt leicht zu verdauen und so. Qu'on peut avoir. Par contre, de là à faire une cure de jus, aber eine Saftkur oder ein Saftfasten. Trop de liquide, c'est épuisant pour l'organisme. Erstens gibt es zu viel Flüssigkeit, ne? Dadurch wird der Organismus erschöpft. Ça a tendance à faire baisser énormément le métabolisme. En plus, der Stoffwechsel wird gesenkt. Il faut bien comprendre que quand tu fais une cure de jus, tu es Und außerdem muss man verstehen, dass wenn man so eine Saftkur macht, so ein dans Saftfasten, le cadre de la restriction calorique. ne, dann bewegen wir uns mehr im Rahmen von so einer kalorienreduzierten Diät. Tu consommes moins de calories, mais tu Das heißt, du konsumierst weniger Kalorien als sonst, en prends toujours de l'extérieur. Tant que aber du konsumierst eben, und zwar von außen. Und das heißt, dass eben der Modus immer bei diesem äußeren Kühlschrank bleibt mit einem erhöhten Insulinspiegel und es wird eben nicht die innere Energie angezapft, die Fettreserven werden nicht tu angezapft. prends de l'extérieur, tu n'as pas accès à l'intérieur. C'est-à-dire qu'avec une cure de jus, tu vas avoir faim en permanence. Und das heißt, dass man bei so einer Saftkur die ganze Zeit Hunger hat. Weil man eben wenig Energie, weil man Energie von außen zu sich nimmt, aber wenig. Parce que tu as réduit ton frigo, tu as un tout petit frigo extérieur, et en même temps, en permanence, tu as ce message, regarde à l'extérieur. Ne? Weil man hat den kleinen Kühlschrank außen, der ist ganz, ganz klein oder ganz, ganz leer. Und gleichzeitig hat man durch das Insulin diese Botschaft, ja, schau außen nach Nahrung, schau draußen nach Nahrung. Regarde à l'extérieur, c'est l'insuline qui te le donne. Et à ce moment-là, tu ne vas pas puiser dans tes stocks intérieurs. Und man schaut eben nicht. Donc vous avez bien compris un petit peu mon propos dans cette vidéo, qui est un peu une vidéo de synthèse. Also ihr habt verstanden, ja, das war jetzt so ein bisschen so ein Zusammenfassungsvideo. Ihr habt da ungefähr den Sinn dahinter verstanden. La clé pour la perte de poids, la perte de masse grasse, Ja, der Schlüssel, das Hauptelement, um Gewicht zu verlieren, um Fett zu verlieren, l'énergie et le métabolisme, um Energie zu gewinnen, den Stoffwechsel zu erhöhen, c'est le jeûne. das ist Fasten. Vraiment, c'est une évidence pour moi. Je ne connais Das ist offensichtlich für mich. pas de meilleur moyen. Et autant on peut jouer sur la durée du jeûne, Ne? Ich kenne keinen anderen Weg, oder keinen besseren Weg. Ne? Also habt ihr bestimmt auch verstanden mit der Zeit. Ja, und es gibt halt Parameter, an die man verändern kann und die man anpassen kann, ne, an seinen individuellen Fall. Und das ist eher die Fastenzeit, ja? Also die Länge, die Fastenlänge. Aber dass man ansonsten gibt es halt, also ist das der Weg, den man dann halt anpassen kann. fréquence du jeûne, autant la clé du jeûne, c'est-à-dire la... Ah ja,
also die Länge und auch die Häufigkeit. Ne? Privation absolue est essentielle. Aber es ist wirklich essentiell, diese Privation, die Entsagung von äußerer Zufuhr, sowohl Nahrung als auch Flüssigkeit. Hein. Tout ce qui est avant, un petit peu, tu sais, un petit chouïa à l'avant, hein, un petit peu de nourriture par-ci, un petit peu. Ja, alles, was so ein bisschen so eine Vorstufe ist, ne? So ein bisschen ein bisschen Nahrung, ein bisschen was zu essen und so ein Rumgeeier sozusagen. Ne? Tu perturbes tout. Ja, damit bringst du alles durcheinander. Tant qu'il y a de la nourriture qui rentre, eh bien, tu perturbes tout. Sobald irgendwas reinkommt, bringst du alles durcheinander. Donc à ce moment-là, c'est dans la privation qu'on a cet énorme boost hormonal. Ja, also das, was man eben beim Fasten hat, durch diese komplette Unterbrechung der äußeren Zufuhr, ne, diesen Hormonschub, Qu'on a ce message qui est renvoyé au corps, puise dans diese Botschaft für den Körper, hol dir von innen die Nahrung, benutze deine Reserven. tes propres stocks, qui va permettre d'avoir accès à une énergie illimitée et de goûter tous les bénéfices du jeûne. J'espère que Ja, alles das hat man eben nicht, wenn man so ein bisschen was macht und vor allen Dingen vielleicht dann noch die ganze Zeit. Also wenig essen und die ganze Zeit. Wir haben es gehört, ja, es ist nicht effizient und vielleicht wiederholt er sich viel. Ne? Also ich habe jetzt mehrmals auf diese Videos geschaut. Ich weiß nicht, wie das von außen ist. Ich kann mich erinnern, die ersten Videos, die ich geschaut habe, es war trotzdem, ich musste mich die ganze Zeit konzentrieren, ne? Und es ist schon schwierig zu verstehen. Also es ist ja auch popularisiert hier die ganzen wissenschaftlichen Erkenntnisse und versucht das schon einfach darzustellen. Ne? Aber wenn man das nicht gewohnt ist, die ganzen Begriffe und so und die Denkweise und Funktionsweise, dann ist es schon anstrengend. Und jetzt aber mit der Zeit finde ich schon, dass es sich oft wiederholt und stört mich ein bisschen, das auch immer wieder zu wiederholen. Aber ja, es ist ihm halt wichtig, ne? Und ich bin auch wirklich überzeugt davon, also selbst wenn ich jetzt manchmal schmunzeln muss, aber es ist auf jeden Fall so, ne? Also denke ich. Und also ich habe die Erfahrung gemacht und ich mache das auf jeden Fall auch weiter so. cette série de vidéos, qui se terminera demain avec une question-réponse, Ne, so, die Serie ist jetzt vorbei. Morgen macht nochmal ein Video hier, Fragen, Antworten. Wenn ihr Fragen habt, dann macht das in den Kommentaren und dann antworte ich so. Ich selber mache nochmal. Also ich bin jetzt ganz froh, dass das vorbei ist. Es hat mich doch ein bisschen Zeit und Energie gekostet. Ich glaube, ich mache nochmal einen Link hier oben rechts zu meinen 6 Tagen, die ich selber trocken gefastet habe. Ne? Das ist mehr so persönliche Sachen erzähle ich da, obwohl ich in der Zeit auch die andere Videoserie von vor 2 Jahren von Thierry parallel geschaut hatte und davon auch ein bisschen was erzählt. Und ich glaube, ich werde jetzt, wenn ich nochmal Zeit habe, nochmal ein Video auf Englisch machen, wo ich meinen englischen Freunden ein bisschen was erzählen will. Und weil ich auch denke, dass die Leute in Amerika vielleicht ganz interessiert werden vom Fasten und auch vom Trockenfasten. Also die kennen das natürlich. Fasten ist natürlich eine Praxis, die dort auch sehr bekannt ist. Herbert Shelton, zum Beispiel so ein Herbert Shelton ist einer, der viel übers Fasten gearbeitet hat, schon im 19. Jahrhundert. Und das ist so ein bisschen so ein Klassiker. Also man muss jetzt nicht denken, dass die Amerikaner, weil sie heute alle ein bisschen übergewichtig sind oder sehr übergewichtig, dass die keine Ahnung vom Fasten haben. Ne? Amerika ist ein Land der Extreme, also gibt es auch wirklich auch einen positiven Extrem. Aber ich glaube, Trockenfasten ist da auch noch nicht, oder ist da auch gerade stark im Kommen. Ne? Und das könnte die vielleicht interessieren. Also wenn ihr ein bisschen Englisch lernen wollt, und vielleicht das nochmal so eine Zusammenfassung. Das sage ich mir ja den französischen Freunden, ne, denen sage ich mal, wenn ihr noch ein bisschen Englisch lernen wollt und noch was Interessantes dabei erfahren wollt, dann schaut euch die englischen Videos an, die ich bis jetzt noch nicht gemacht habe, aber die bald kommen. Ja, also das nochmal zum Fasten, ne, und dann als letztes, es gibt noch viele andere Videos von Thierry, die interessant sind, zum Beispiel über Candida, ja, muss ich mir erstmal anschauen. Dann gibt es noch eins, wo er 40 Tage so Wechselfasten gemacht hat, ne? Ein Tag Fasten, ein Tag nicht Fasten, ein Tag. Das war so ein bisschen der Anfang von seiner ganzen Fasten-Odyssee und ein sehr gutes Video auch so von der Ideologie des Fastens her. Das ist aber ziemlich lang, das ist knapp 40 Minuten, weiß ich nicht, mal gucken. Und ja, das wäre es dann, glaube ich, erstmal gewesen, was ich zum Fasten zu sagen hätte.
Und bald mache ich aber Meditation. Ich mache bald 10 Tage einen Vipassana-Kurs hier in Frankreich. 2 habe ich schon gemacht, einen vor 2 Jahren, einen vor 4 Jahren und das wären dann meine, da werde ich glaube ich ein Video vorher machen und ein Video danach, um euch und den Leuten, die es interessiert, davon ein bisschen was zu erzählen. Also ja, das ist für mich, glaube ich, bald sogar noch wichtiger als das Fasten, das physiologische Fasten. Ich glaube, das mentale Fasten, was für mich Meditation ist, so ein Rückzug, ein spiritueller Rückzug, das ist für mich, glaube ich, noch wichtiger. Okay, also dann vielen Dank für eure Aufmerksamkeit und für euer Zuhören. Auch wenn ich, also ja, vielen Dank für eure Kommentare, ne, weil das ist so ein bisschen der einzige Weg, wo ich so eine Rückmeldung habe. Außer vielleicht noch die Statistiken von YouTube, wo ich sehe, ja, es gucken doch ein paar Leute. Aber auf jeden Fall vielen, vielen herzlichen Dank für Kommentare und dann alles Gute und ich hoffe, dass sich das so ein bisschen verbreitet, ne? Dass ihr das auch ein bisschen verbreiten könnt, weil es wirklich, ich glaube, es ist wirklich ein guter Weg, unsere eigenen Kapazitäten zu verbessern und aber dadurch auch vielleicht ein bisschen, ein kleines bisschen die Welt zu verbessern. Okay, also macht's gut und bis zu einem anderen Mal. Ciao.